Schnarchen. Das klingt so unterschiedlich. Und doch, schön ist keiner dieser Töne. Im Gegenteil, Schnarchen stört, raubt den Schlaf und belastet unsere Liebsten. Jeder Zweite in Deutschland schnarcht. Der häufigste Grund: eine schlaffe Gaumenmuskulatur. Doch jetzt gibt es eine Lösung. Der Gaumfit Muskeltrainer. Gaumfit trainiert genau diese Muskeln. Einfach, effektiv und nachhaltig. Nur 3x10 Minuten täglich genügen. Für weniger Schnarchen und mehr erholsamen Schlaf. Für Sie und Ihre Liebsten. Gaumfit. Der Weg zu ruhigeren Nächten.